Goedemorgen. Ik begrüße jullie im Namen Jesus. Das ist hier von den Titel von deze morgens, wat ik mir gewählt habe, als wir motten von den oolen Mensch looskomen. Ich dachte hier über, wo Menschen die motten sich zu sein kriegen, wo sie sind, und dass das nötig ist, dass die motten von der oolen Mensch loskommen. Weil uns aller Mensch, der merkt uns so leben, als wir nicht sollen leben. Ich war von Epheser, das 4. Kapitel, nicht auf mitteilen, vielleicht von Vers 17 bis dem Ende von das Kapitel. Und als ich bis Vers 24 komme, dazu ich mein Thema wählen, Epheser 4, Vers 22 sagt dort, seid, dass ihr von den alten Menschen loskommt, dass ihr so leben merkt, als je deiden. Und dass ich durch einen unschmerenden Last selbst in den Grund bracht. Weil das ist, was der alle Mensch in uns Leben deid. Der braucht uns betur, was uns dort wie in den Grund gebracht worden. Und deswegen wird es nötig, dass wir von diesen alten Menschen loskommen down. Das ist, was Gott sein Willen für uns ist, für jedem einen. Und ich weiß, viele Menschen, die haben sich abgemerkt und haben sich zu sein gekriegt, wo sie wären, und die sind sich einig geworden, von den Menschen loszukommen, und haben sich den Herr Jesus Christus angenommen als der persönliche Heiland und haben ein anderes Leben angefangen. Und wir wollen von der in Schau sein von so einer Dinge, was da passieren wird in Menschen, wenn sie nach einem Leben down und was in der Vergangenheit gelebt haben und so weiter. Und wenn die sich abmerken down und nehmen sich den Herrn an als der persönliche Herr und Heiland, was das von Unterschied merken, was das für eine Freude gibt in Mensch sein Leben. So ich will auch gewisse andere Schriftstellen mitnehmen, als ein Beispiel, was das in den Städten tun, von dort, was ich reden will. In Epheser 4, Vers 17 sagt dort, das sagt Paulus hier, sagt, was ich nu sei, als so aus der Haar dort haben will. So ich glaube, das ist, was Paulus hier sagen wird, dort, was heute sein hat, als so aus der Haar dort haben will. Er sagt, es ist das. Je sollen nicht mehr so leben aus der Welt, ja, der an nichts Wertvolles denken. So er sagt, nicht mehr so leben aus der Welt, ja leben. Und oftmals von der Schrift reden das von Welt, ja, da redet dann von so einer, was nicht im Glauben sind, nicht lebende Menschen. So er sagt, nicht mehr so leben. Die an nichts Wertvolles denken. So eine Menschen, die dort denken, an nichts Wertvolles, nichts, was zu brücken ist, was wert ist in die Ehren, von Gott in die Ehren. So das sagt er, das ist, was Gott haben will. Und wir wissen, dass das sein Willen, dass alle Menschen sollen gerettet werden und sie sollen die Entscheidung machen, in unser Leben anzufangen. Und ich glaube, dass es hier sein, dass die Leben eine Zeit in so einer Zeit aus das. Das wird in der Vergangenheit. Ein Mensch, der muss der Ansicht kommen, dass der muss sich abmerken in unser Leben anfangen und dann muss er anders anfangen zu denken, in andere Dinge zu planen und so weiter. Ich glaube, haben wir Römer 12, Vers 2, wo das sagt, dass und stellt euch nicht so an, dass das Welt ist. Hier, Paulus sagt weiter, stellt euch nicht so an, dass das Welt ist. Die sollen durch eine neue Gesinnung verändert werden, dass die weiten können, was Gott sein Willen, was Gott angesehen und angenommen ist, vollkommen ist. So, da müssen ihre Gedanken am ändern, dass sie anders denken tun als vorher. Das ist, was das meint, amtieren von der alten Leben, ein anderes Leben anfangen und von den alten Menschen loslassen. Dann gibt es andere Gedanken. So, Paulus sagt auch mal stehen, dass was das Fleisch das nicht am Golden ist. Und auch in Epheser, wenn wir in Epheser 2, Vers 3 gehen, sagt er, wie lebten zu einer Zeit auch alle so dort. So hat er sich selbst mit Anteil, er sagt, wir lebten zu einer Zeit auch alle so aus uns Fleisch verlangt. Und wo unsere Last treibt, und wir werden von der Natur kennen und ja Gott sein euer. So als alle anderen. So heißt es, da wird eine Zeit, wo wir alle überein werden. Wir werden alle so, da wird kein Unterschied zu sein. Wir werden alle so aus dem, was nicht von Gott wollen. Und ja Gott sein euer. Weil wir haben uns alle verschuldet.
Und das ist auch so, wir wollen alle kein Match sein mit Paulus hier, wir werden verheerset. Wir haben uns alle verschuldigt. Und wir sind kalt gefallen, wie dort, was Gott will haben von uns. So, wir haben viele Beispiele in der Bibel, wo das sagen, von wo wir vorher gelebt haben und wo wir nun leben sollen. Und wir wollen noch mehr sein, von wo das eine Veränderung merken, dass in Menschen, wenn die erst zum Glauben kommen, und was das für Frieden geben, das in ihr Leben, wer uns erfahren hat, was die merken mit Gott. Und weißt du, wenn wir uns abmerken, dass wir uns Leben am anderen loten, dann wollen wir Gott seine Kinder. Und ich gleich das, was 1. Johannes 3, Vers 1 sagt, er sagt, seid, wo Gott der Vater uns ist. Weißt du, Gott hat uns so viel Life, dass er will haben, dass wir sollen eine Veränderung merken in uns Leben. Er sagt, er wird uns so sehr gut, er hat so viel Life für uns, dass wir Gott seine Kinder genannt wurden. Und wir sind dort wirklich. Er sagt nicht, dass wir Fleisch worden wollen oder mal sein, wo das was abhängig von uns Leben sind, wenn die Titel von arm sind, wo sie das dann was Raum nehmen. Aber er sagt, wenn wir die Entscheidung merken wollen, sagt er, Herr, es ist so gut, dass wir wollen Kinder, Gott seine Kinder genannt wurden. Und sagt er, und wir sind dort wirklich. Und sagt er, in der Welt kann uns nicht, weil es sehr arm nicht kann. Weil die oftmals von den Menschen nach uns kicken, und die wissen nicht näher, wo dann die, was zum Glauben gekommen sind, wo dann so eine Entscheidung merken, was die tun, oder wo das dort leben tun. Die kann der in der wirklich nicht, weil es die Welt Armut nicht kann. Die wissen nicht, was das ist, was in uns ist, was das regieren wird, wo wir Entscheidungen merken und so weiter. Und die Frau bei uns dann vielleicht, wann passiert das, wenn wir die Entscheidung merken, dass wir wollen für den Herrn leben und wir wollen den anladen in uns Leben, dass er soll uns Herr und Heiland sein. Wann passiert das, dass wir dann seine Kinder werden, das er hier sieht, dass wir seine Kinder werden genannt werden. Wann passiert das? Ich glaube, das passiert rein kurz von der Zeit an, wo wir die Entscheidung merken, und wir laden an, in uns Herzen anzukommen, in unsere Kinder, uns Herr und Heiland zu sein. Dann wollen wir als seine Kinder. In Vers 2, 1. Johannes 3, Vers 2 sagt er, liebe Freund, wir sind dort nu all. Wir sind nu all Gott seine Kinder. So von der Zeit an, wo wir seine Kinder, sagt er, wir sind nu all Gott seine Kinder. Dann sagt er, aber dort ist aber noch nicht Verdacht gekommen, was wir nur her sein wollen. Wir weiten über, wann er kommen wird, dann wollen wir so sein, als er ist. Und wir wollen arm so sein, als er ist. Wir wollen so werden, als er ist, und wir wollen arm auch sein, als er ist. Wir wollen vollkommen sein, wenn er uns was hier wegholen. Dann wollen wir vollkommen sein, dann wollen wir so werden, als er ist. Und wir wollen arm und so sein, als er ist. Aber wir sind nu all. Wir sind all seine Kinder. Wir gehören zu seiner Familie. So das ist für mich ein sehr großer Trost. Und das soll uns eine große Freude geben und das soll uns eine Veränderung merken in uns Leben. Zu weiten, dass nu gehören wir gleich mal zu dieser Welt. Nu gehören wir zu der Familie von Gott. Gott seine Familie. Und das soll uns wirklich eine Freude geben. Und auch besonders, wenn wir denken an andere Beispiele in der Schrift, wo wir davon reden, dass von so einem Menschen, was das erfahren hätten, gemerkt haben. Ich dachte an Zachäus, wo heute am Glauben gekommen wären, wo sogar seine ganze Familie wird geraten worden und wir zum Glauben gekommen und was das für eine große Freude in ihr Leben geben dann. Wie kann die Schrift, glaube ich, sehr bekannt mit dieser Geschichte von Zachäus. Er wird nicht ein Mann, der sagt, Gott, und ja sein wir von den Menschen, weil er wird ein Tagsklagter. Und er wird ein sehr reicher Tagsklagter und er hat anerprächtig Tagsklagten von den Menschen. So er hat gleich gesagt, Gott Namen mag die Menschen. Und aber er hat für eins eine Ursache, hat er ein Verlangen, Jesus zu sein. Er war doch, weil die hier an Jesus wieder am Bach nach Jericho, dahin gewesen, aber Gott hat er gehen, war er doch wohl an, dass er wollte vorbeigehen. Und so er hat einen großen Verlangen, dessen Jesus zu sein. Er hat vielleicht viel von denen gehört. Von denen wird viel geredet, was er für Wunder deuten, wo er Menschen heilen deuten und so weiter. So er hat doch dessen Verlangen gekriegt, er will dessen Jesus sein, was er wird bei arm vorbeikommen, dich bei arm wird vorbeigehen. So er will dessen Jesus auch zu sein kriegen. Ich weiß nicht, dass er mit der Anstellung den will sein, dass er will sein Leben anderen loten oder nicht, aber er wird nicht hier. Vielleicht bloß für nicht hier. Einzelne sind Menschen bloß nicht hier zu sein, wo das den loten von denen, was so viel geredet wir worden. Aber jedenfalls,
Er kam und will den sein, er will dann auch sein, aber er wird ein kleiner Mann. Die Schrift sagt, dass wir ein kleiner Mann, ich weiß nicht, was ein Zwerg oder was, aber das sagt er, dass wir ein natter Mann, der kann nicht über die anderen Menschen alle kennen. Da wir viele Menschen, die daran Jesus wären, so er hat, wie dort nicht schwierig, er will den auch sein. So er ran vorab und ran ab einem Baum ab, so er würde von oben, wo er kann checken, wenn er würde vorbeikommen, dann kann er den meins sein. Und diese Geschichte fing wir in Lukas, das 19. Kapitel. Und hier, wo wir an, dort Jesus, der kam dort, wo er am Baum war, und hat er sich anladen, nach Arm zu kommen. Zachäus, der laut Arm nicht an, Hand zu kommen. Aber Jesus hat sich selbst anladen, dass er will ankommen. Er will in sein Haus kommen. Das sagt in Lukas Kapitel 19, Vers 5. Und als Jesus dort kam, also bei diesem Baum, wo Zachäus am Baum war, kickte er ab und sah am Tor. Und sagte, Zachäus, komm schwind rauf, ich muss von der noch bei dir im Haus kommen. So hier wieder Gelegenheit, was er hat, in sein Haus kommen. Er sagt, ich muss von der noch in den Haus kommen. Und was tut Zachäus? Wer er sich, hat er Angst, dass er wird einmal zu sein kriegen, was er für ein Mensch wird, dass die anderen Menschen einmal alle anchecken werden? No, er sagt, das heißt es das, so spürt er sich, dass er raufkam und nahm Arm mit Frieden ab. Er freut sich, er nahm mit Frieden ab, dass das Jesus, von dem, was er so viel gehört hat, der will in sein Haus kommen, er kam rauf, bosig und nahm ihn mit Frieden ab. Und da werden so eine Menschen, die sagen das, die werden viele Menschen ramarm und die sich sagen, die hat nicht gesagt, Gott, nimm da, die sagen dort, was hier passiert, dass Jesus sich, dass er wohl in dessen Sinne sein Haus gehen und so hielten sich ab, die eben in Grumsäuden. Vers 7 sagt er, über was der andere dort sagen, Grumsäuden sei in Seden, er ist nur ein Sinn, sein Haus zu gehen. Das Jesus, den sie kennen, was ein guter Mann wird, ein abreicher Mann wird, wollen sie dachten, der will jedoch nicht in dessen Sinne sein Mann, dessen Sinne sein Haus gehen. Aber er sagt, er wird in den sein Haus gehen, und der andere, der Grumsäuden, der wird ein Schlamm über Arm, dass er in dessen sein Haus gehen wird. Ich wundere, was das Zachäus fertig wird, han Jas gekriegt. Ich glaube, das, was sondern gewesen, ist vielleicht einsam gewesen, und hat recht fertig Jas gekriegt. Weil er hat gleich gesagt, Gott, er nahm da manche Menschen. Aber nu kreeg hij een besonderen Gast, wat er bij hem wil nakomen. En hij nam hem wellig op, jaren, sagt dat. En ik wonder eenmaal, dit is niet gelijk wat ik schrijf dat zijn, maar ik brug me niet ene weer, waar ik dat van ungefähr zijn kan, wat er mocht passiert zijn, in deze Geschichte. En ik wonder dan eenmaal, wat er wat van een spezier aangegaan zijn, als Jezus durch den Arm kwam, in zijn huis kwam, van wat ze zich willen onderhouden hebben, wat er spezier wat gewaar zijn. Ich wundere, haben vielleicht denken gehalten, gesagt, Zachäus, die Dinge, was du getan hast und was du noch einmal das ist nicht gut, das ist gegen Gott, die das sündigen oder was. Vielleicht haben den Sinn vergehalten, dass er so ein Leben führen wird, was Gott nicht gefallen wird. Wir sehen dort, was da passieren wird in seinem Leben. Und wundere ich einmal, dass das, was der verteilt war, das sagt in Vers 8, Lukas Kapitel 19, Vers 8, dann stund Zachäus ab und sagte zu dem Herrn, Herr, kijk mal, ich will die Hälfte von meinem Geld der Arme geben. Und wenn ich irgendwem, was ich eingereicht aufgegeben habe, dort wo ich viermal so viel Zeit holen. So ich habe das hier, und da wird eine Veränderung in seinem Leben, in seinen Gedanken, in seinem Bereich von Denken, wo er will umgehen mit alles. Erstlich wird er begierig gewesen, hat die Menschen unabbrächtig viel Tags aufgetragen und so weiter. Und er wird auch sehr reich geworden davon. Aber nun hat er einmal einen anderen Verlangen. Hier kriegt er sich, glaube ich, zu sein, was er erreicht hat. Das Leben, was er hat, das wird nicht gut. Er stand ab und sagte den Herrn, kijk mal, ich will die Hälfte von mir die Arme geben. Nun hat er ein Verlangen, die Arme zu halten. So, ich glaube, hier hat er seine Schuld bekannt. Hier hat er Jesus gesagt, ich habe alles getan und mir ist das leid. Und was mit ihm hier passieren wird, es gleich das, was 1. Johannes 1, Vers 9 sagen wird, was er sagen wird, wenn wir unsere Sünden bekennen, dann ist er treu und gerecht und vergibt uns der Sünden und reinigt uns von aller Ungerechtigkeit.
Ich glaube, das ist, was hier passieren wird. Er bekam dort, was er alles getan hat. Und er kommt zum Glauben. Er kommt zu der Ansicht. Da gibt es eine Veränderung in dessen Mann sein Leben. Und wir hören dort, vielleicht die ganze Familie, als hier zum Glauben gekommen, sind die vielleicht alle taub gewesen. Das sagt hier, Vers 9, und Jesus sagt, von der hat Gott sich mit Familie taub die angenommen. Von der hat Gott sich die mit Familie taub angenommen, willst du Abraham sehen wirst. So hier habe ich hier die ganze Familie wieder hier geraten. Durch die Entscheidung, ich glaube, was der Vater hier mehr angedeutet. Sonst du durch doch wohl alle zu der Ansicht gekommen, alle zum Glauben gekommen. Ich weiß nicht, was die ewige von der Familie auch unabrechtig gelebt haben, aber hier sagt er, dass er die ganze Familie abgenommen, hat er angenommen. Hier wird seine Gelegenheit gewesen, zum Glauben kommen, am Tieren von seinem alten Leben, in ein neues Leben anfangen. Das wird die Gelegenheit, was er hier kriegt. Weil Jesus wird nicht gekommen, dass er wohl vorbeigehen und er will dessen verdammen. Er wusste, glaube ich, dass er will in sein Haus nehmen gehen, aber nicht um den zu verdammen. Andere Menschen, die verdammen den. Die sehen, dass wir den Sender und keiner wollen mit den Taub kommen. Aber Jesus, das geht nicht ab so eine Anstellung in sein Haus. Er geht nicht am zu verdammen, er will am raten. Er will diese Familie raten. Er sagt, von der aus die Gelegenheit, ich will nicht in den Haus kommen. Er sagt, ich muss nicht in den Haus kommen. In Lukas 19, Vers 10 dann sagt er wieder, willst du Menschen sehen, als sie kommen, die zu segnen und selig zu machen und die verloren sind. Das ist, was Gott sein Plan ist, woran Jesus schaffen wird. Und das ist, wozu er gekommen wird. Die Menschen sehen, als sie kommen, zu segnen, die wird verloren sind. Die selig zu machen. Dass die Verlorenen kann zum Glauben kommen und kann gerat werden. Dass das eine Veränderung geben in ihr Leben. Weil in der Kraxe der mit allen Menschen, jeder einer, der hat, also, bedoelkommen, wo er das ansehen, dass er ein Radar fehlen hat, und er muss sich auch amtieren von seinem alten Leben. Er muss von den alten Mensch loslassen und dann den neuen Mensch gehen. Wir sind alle kalt gefallen, so ich schon sagen, wir sind alle kalt gefallen in was wir sollen sein. Nur Jesaja 53, Vers 6 sagt, dass wir werden alle ab ein Arbeit, so als Schub, der jeder seinen eigenen Weg gehen. Aber ich glaube, das letzte Part hier, was hier sagt, über der Herr lädt all unsere Eierreich seinen ab Arm. Er nimmt all unsere Schuld ab Arm. Wir werden alle ab dem Arbeit gehen, wir werden ab dem rechten Weg. So ist Schub, was wir werden ab dem rechten Weg gehen. So wir werden alle ab dessen Weg. Das sagt in Epheser 4, Vers 18, sagt, mit ihren Gedanken geriepen sie in düsteren Raum und haben keinen Anteil an das Leben von Gott. Will sie von Gott nicht weiten, in einem Hort blind und verstärkt sein. Das ist das Verheer, das Leben Verheer, wo die Menschen dann wären. Denn das sagt so eine Menschen, die horchen nicht nur mal in ihr Gewissen. Der nächste Vers sagt hier, der redet von den Gewissen. Weil die Menschen, wir sind alle geboren mit einem Gewissen, was uns wiesen, was der reich ist und was der reich ist. Aber Menschen kommen da, wo die gleich mal horchen in ihr Gewissen. Was ihr Gewissen sein wird. Vers 19 sagt, sie sind stammt geworden, je in alles, was ihr Gewissen, was ihr ihnen Gewissen ansehen können. In Leben höher, in loten sich abschäßige Sachen gehen. Loten sich in abschäßige Sachen gehen, ohne sich zu schämen. Menschen von der und auch, wir hören von so, was der Herr steht, die leben das alte Leben, die loten Fleisch der Wellen, zu tun, was sie wollen tun. Und wenn gewissen doch klären der, wenn verklären der, der horchen die euch noch. Die leben abschäßige Dinge, was die tun. So eine Dinge, wo sie sich sollen werden schämen, die schämen sich nicht mehr, die Eva. Dort ist ein Mensch, der da nach Eier ist zum Glauben gekommen. Von so einem Menschen redet hier. Ich dachte an einmal, wenn Menschen
in gewasset Leben down, und wenn sie auch weiten down, vielleicht fangen sie in den Sinn, lassen sich in den Sinn nennen, und fangen Dinge an zu down, was sie weiten, was der Arach ist, wie es gewassen sagt, und dort, und sie blieben dabei im Sindien, erste ein oder zweimal, dann fühlen sie sich vielleicht noch schuldig, gewassen verklärt, aber das kämpft da, wo Menschen duntig worden, wo das gewassen nicht mehr bodern, dann kommen sie bitte da, wo sie duntig worden, und da loten sich nicht mehr Warning von ihr gewassen. Und das ist, wo ein Mensch kommen kann. Und so eine Dinge aus das wir nicht, was Jesus lehren, dass hier irgendwie, lehrt nicht so eine Dinge aus das. Und Vers 20 sagt, dass so wird hier und Christus nicht sein, und nur nicht von ihm gelehrt. Das wie nicht der Lehre, was Christus hier lehren, dass hier irgendwie, sagt Paulus hier. Und wir weiten dort, wenn wir ein Leben leben, was jeden Jahr, was Christus gelehrt hat, dann lebe ich in den Sinn. Dann lebe ich in den Sinn. Und wir weiten, was der Sinn bringt. In Römer 6, Vers 23 sagt Paulus, es steht, dass Lohn, den der Sinn tut, als Tod. Das ist das Lohn für den Sinn, das ist der Tod. Und hier, wenn es redet von den Tod, dann redet von der gescherte sein von Gott, getrennte sein von Gott. Aber Gott sei Dank, wieder hier in der letzten Eng von der Vers sagt, dass Gott überschenkt das ewige Leben in Christus Jesus uns Herrn. Wie wir in aller Karte gefallen, wir haben uns verschuldet, und so uns Lohn dafür, für was wir getan haben, wir haben uns den Tod verdient. Aber Gott sei Dank, dass er seinen Sehen schenken hat, dass er der Schuld betonen hat, was wir haben, der Schuld, was wir gemerkt haben. Deswegen, kriegt ihr jetzt mal wie tun, was die Vers sagen, das, was ich schon lesen, der Epheser 4, Vers 22. Er sagt, seid, dass ihr von den alten Mensch loskommen. Das alte Mensch. Wir sollen sein, dass wir von denen loskommen, da wir uns so leben merken, als je deiden. Weil die merkt uns Leben, so eine Dinge tun, wo wir uns mit anschmieren wollen. Und der wird uns zu Gott lassen, in den Grund bringen. Das ist, was der alle Mensch steht. Vers 23 sagt, dass die sollen durch den Geist von Grund ab in Säul, in Sein, nie Menschen wollen. Wir müssen uns ganz verändern. Von den alten Menschen loskommen und dann nie Menschen wollen. Rein ganz. Nicht bloß ein kleines Bett, nicht bloß Wort von abgeben von der Aule, aber ganz ans Hand geben. Von uns Sein, von unserer Säule in Sein soll wir nie Menschen wollen, sagt Paulus hier. Und ich glaube, das was passieren da hier zu das Zachäus in seiner ganzen Familie. Die wollen vielleicht ganz angeändert sein mit ihr Sein und ihrer Säule und alles, was sie erst gewusst führen, dass sie können nie Menschen wollen. Und sie werden geraten. Wir haben noch eine Familie, von wo auch ganz zum Glauben kommen, durch die Entscheidung, was das Futter merken, das ist die in Gefängnis war ich da, was wir von lesen in der Apostelgeschichte 16. Das ist eine sehr bekannte Geschichte, aber ich dachte da an auch, wo diese Familie, hier wird eine ganze Familie, was zum Glauben kommt, wegen der Entscheidung, ich glaube, was der Lehrer am Heim gemerkt hat, was er merken will. Ist Paulus und Silas wieder im Gefängnis gestoppt worden, wieder in das Gefängnis war ich da angestellt, soll abhosten, Paulus und Silas. Die werden festgekehrt, aber über dem sagt die Geschichte, dass Gott leidt einen großen Erdbeben kam über das Amgehen da, dass der Gefängnis deren aufging. Und hier hatten die was die Ansatten, alle die Gelegenheit beigetragen. Aber sie leiden nicht. Und dass die Geschichte sagt, dass als das Gefängnis weiter abwarten, sagte er, dass der aufstund und 14 seine Gedanken legt, dass die werden alle weggerannt. Und er wieder angestellt, er sollte abpassen. So hier hat er wirklich eine Angst, was damit an wird passieren. Sondern dort, was in so einem Umständen dort wären, die hatten, die wird sehr gut möglich, dass die ihr Leben verlieren, wenn sie das nicht hat, sehr genug abgepasst, nur der, was der Ansatten, was im Gefängnis wären. So er hat
er hat Futzen verlangen, er dachte so, er würde sich selbst das Leben nehmen, den war ich dann, braucht ein anderer nicht sein, was da passiert wäre. So er genommen schwert und will sich das Leben nehmen. Aber Petrus und Paulus und Silas, da sagten, er soll sich nicht das Leben nehmen, sie werden nach aller Bahn, dann Leute ein Licht kommen, den anderen Tag, und genau nach werden nach aller Bahn. Und das war dann wirklich abfallend gewesen, weil allgemeine Menschen, die würden sein, dass sie da Fuß kommen, ich glaube, die Gefängnis dort, das wird nicht sagen, ja, Gefängnis. So, wenn die würden die Gelegenheit gehabt, die würden dann alle wachgerannt, aber das sie nicht, die würden nicht wachgerannt von da, wenn sie auch die Gelegenheit gekriegt. Und das wir dessen Gefängnis war da wirklich abfallend, dass sie da noch wären. Und er hat sich gedacht, das wären Menschen, die anderen kann halten, dass er auch so ein Mensch war, als er. Er hat sich gedacht, das wären wirklich bitte gewöhnliche Menschen, das wären nicht gewöhnliche Menschen. Er hat sich gedacht, das wären bitte gewöhnliche Menschen, die anderen auch kann halten. So er hat ein Verlangen, auch so zu werden, als sei sein vielleicht, oder was immer. Und er sagt, dass in der Apostelgeschichte saß hier Vers 30, er brachte an Rüd, also diese Paulus und Silas brachte an Rüd, und seht, lieber Herren, was muss ich tun, dass ich seilig war? So hier hat ein Verlangen zu wissen, was er muss tun, dass er seilig werden, dass er auch kann gerat werden, vielleicht dass er auch so ein Mensch werden, als sei sein, oder was immer, aber er wird nicht schwierig, was er soll tun, dass er kann gerat werden. Und das ist, was sie da am sehen. Sie sehen da am Glaub an den Herrn Jesus Christus, dann warst du in deiner Familie seilig. So hier seht ihr, du und deine ganze Familie werden seilig werden, wenn er wird am Glauben kommen. Ich habe mal gehört zu sein, wenn ein Vater am Heim zum Glauben kommt, ich habe vergessen, was der Percentage wäre, was dann die ganze Familie wird fallen, nur dort. Und ich glaube, das ist eine hohe Percentage, wenn der Vater sich abmerkt, dass er will sein Leben verändern, er will nach Christus kommen, dann ist das eine sehr gute Gelegenheit, dass die ganze Familie dann zum Glauben kommt. Und ich glaube, deswegen sagt er hier, dass wenn er wird leben an Jesus Christus, dann wird er auch seine Familie gerat werden. Aber das braucht Glauben. Also ich glaube an den Herrn Jesus Christus, dann wirst du in deiner Familie seilig. Und hier haben sie eine Gelegenheit zu predigen, zu dessen Mann und zu seiner Familie. Das sagt in Vers 32, dann predigen sei den Herrn sein Wort zu arm und zu all die Sinje in sein Haus. Das sagen sie nicht, wovon eine ganze Familie er gehört hat, aber er wird ein Vater, er hat eine Familie. Das sagt, er hat sein Wort gepredigt zu all die Sinje in sein Haus. So der hat das Wort alle gehört hier, als er gepredigt hat, geernt. Und dann gibt es eine Veränderung hier, sagt er, und kriegt danach, wasch er an der Blutstriepen auf. So sie haben Blutstriepen gekriegt, vielleicht hast du das kriegt das all die was, was er auf der gehabt, was sie haben Blutstriepen gehabt. Und das sagt dann danach, wasch das, wasch da an der Blutstriepen auf. Und kurz durch lässt er sich in seine Familie deipen. So hier lässt er sich deipen, auch seine Familie. Die kommen hier zum Glauben und leiten sich deipen. Das ist, was hier passieren, dass das Vater zum Glauben kommt, und er wird nicht schwierig, was er muss tun, dass er kann seilig werden. Und dann sagt er, Vers 34, und er nahm an, bei sich im Haus nähen, und sah an Eten fair, und er freut sich, dass er mit seiner ganzen Familie wird zum Glauben an Gott gekommen. So hier wird eine große Freude, was hier passiert in dieser Familie. Ich glaube, das wird eine Freude gewesen, was sie vielleicht noch Kimmel gehabt haben. Das wird eine neue Freude, was sie hier kriegen. Weil je sonst eine Freude, und ich glaube, viele von uns haben das auch erfahren, wenn unsere Kinder, wenn wir mit unseren Kindern tot zum Glauben kommen, und wenn wir weiten, dass unsere Kinder auch mit uns tot der Hand den Herrn Jesus Christus angenommen als ein persönlicher Herrland, das ist ja wirklich eine Freude. Ich glaube, wenn wir die Erfarenheit merken, dass unsere Kinder auch zum Herrn kommen und wir haben uns übergeben an den Herrn, das ist eine Freude. Als das eine große Verfolgung in Israel wird, die Menschen, die werden weit und breit verstreut. Und als sie verstreut wird, wegen der Verfolgung, das sage ich nicht, wo die Menschen alle heimkommen, wo sie hingehen werden, als sie verfolgt werden, mussten sie da verloren von Jerusalem in der Gegend verschiedenen Städten
Und da sagt er, die gingen alle dahin, wo immer so Hand kam, das Wort zu predigen, zu den Menschen. Da hat eine Gelegenheit, mehr Menschen das Wort zu vertellen und das Evangelium zu predigen. Wir lesen von Philippus, er kam nach Samaria, und da auch hat das Wort zu predigen zu den Menschen, und viele Menschen kamen zum Glauben dadurch, dass sie das Wort hören dürfen. Und ich glaube, viele von euch haben das erste Mal das Wort gehört. Und sie kamen zum Glauben. Und du auch, und du hast eine große Freude, Apostelgeschichte 8, Vers 8 sagt, dass du hast eine große Freude von was sie hören, dass sie das Wort gehört haben, das Evangelium. So, das ist wirklich eine Freude, wenn Menschen das hören und das annehmen und das zum Glauben kommen. Und das ist eine Veränderung. Dann loten von den alten Menschen los und nehmen den neuen Menschen an und kommen zum Glauben und werden gerat. Und das sagt du auch in Apostelgeschichte 8, dass viele Leute sich dort kommen zum Glauben. Weet je, dat geeft een vrede, manche Menschen, das soll sein, denn in Lukas 15, Vers 10 sagt Jesus so, groß so sei erkühnt worden, Gott seine Engel sich dort freuen, von der Sünder amtieren wird, von ein Sünder amtieren wird. So nicht bloß manche Menschen geeft eine Freude, aber sogar im Himmel manche Engel, die freuen sich, von der ein Sünder sich bekehren wird. Das geeft wirklich eine große Freude. Weet je, alle Menschen machen amtieren von ihr alten Leben. Und jeder einer hat sich verschuldet. Einmal dann denkt er vielleicht so, extra nicht ganz so schlecht als Jana, wir haben nicht so eine Sinnen begonnen als deshalb, oder Jana, dann biese vielleicht einmal sogar eine Dei. Extra nicht so schlecht war es als Jana, so mit mir ist es noch nicht so schlecht. Aber weißt du, was bei Gott ist, ich kann unterscheiden, eine Sünde ist eine Sünde. Was immer wir begonnen haben, wir machen alle amtieren und von das alte Leben loslassen. Und dort tauscht tun, dort wir gesündigt haben. Wir lesen von des Pharisäer, was sich auch hergetan hat aus der Tagsklage, als er im Tempel gehen, er bete Gott und dank Gott sogar, ich danke Gott, dass ich nicht so schlecht bin, als der Tagsklage da. Ich habe noch was mit denen steht. Ich da fasten und allerhand Dinge, er das sein, wofür besser er das da, und er sich da erheben, je in dessen anderen. Und das sagt er, in das Tagsklage, er schlug sich bis bebrassen, sie sind da gnädig. Er stündet bis dahin, sich verschuldet und empfiehlt Vergebung. Und das sagt er, da ging der Hierarch von dort, nicht die Pharisäer. So, und wo wir sind, wir machen das Tauschstund, dass wir haben gesündigt, wir haben das verschuldet, und dann müssen wir von den alten Menschen loskommen. Römer 3, Vers 12 sagt, sie haben alle Gott seinen Weg verloren und sind nutzlos geworden. Du ist nicht einer, der noch das, was Gott ist. Und war das von so einer, was die Entscheidung noch nicht gemerkt haben. Das sagt, sie haben sich alle verschuldet. Alle Menschen haben sich verschuldet. Wir haben uns alle dasselbe Lohn verdient. Und das ist der Tod. Jeder Mensch. Aber du wirst erst so neidig, dass in jeder einer amtieren muss von das Leben, von das alte Leben. Und das Geschenk annehmen, was Gott anbieten wird durch den Sohn Jesus Christus. Und dass wir annehmen dürfen aus uns Radar. Und das soll sein, dass wir hier viel Zeugnissen von sogar jungen Menschen, die in der letzten Zeit was sich bekehrt haben, was da Zeugnis mitteilen sein, dass sie hatten, in der Westenbach gelebt in der Vergangenheit und sie wieder zum Glauben gekommen und haben Verlangen, ihr Leben zu lassen ändern. Und was das für das ist, und das ist eine Freiheit zu hören, von Menschen, die durchkommen, dass sie sich ansehen tun und die dann mitteilen mit anderen, dass ihr Leben hat geändert. Und so gibt es eine Freiheit. Und was das ist nicht eins, was wir können tun, ist, auf Häuser 2 von reden, dass diese Gabe, die habe ich von Gott, das ist nicht eins, was wir tun können, woran wir geraten werden. Das ist eine Gabe von Gott. In Epheser 2, Vers 8 sagt, sie sind durch Gott sie nicht nur geraten, weil sie leben. Das hat zu tun mit dem Glauben. Wir müssen mit dem Punkt kommen, wo wir leben tun, was er sagen wird. Und dann annehmen im Glauben. Sagt, das ist nicht durch eine Worken, das ist ein Geschenk von Gott. Das Geschenk wird er von der und da noch einmal an. All die, was er noch nicht angenommen haben,
sagt er, das ist ein Geschenk, was er uns anbieten wird, das habe ich annehmen. Und dann sagt er, wenn wir wieder zurückgehen nach Kapitel Epheser 4, Vers 25, sagt er, hier ab mit Legen und redet die Wahrheit einer zum anderen. Wir sind alle Glieder aneinander. Die Wahrheit reden. Weil das ist so eine Menschen, die haben kein Problem, leges zu sein. Du auch einzelne Menschen, die Wahrheit gleich mal im Gewissen, wenn die bist, die haben es das so angewandt und sind Versklavte und vielleicht sogar, die haben es das so angewandt, wenn sie was sagen, dann wenn sie einfach Frauen tun, wenn das nicht eins von das nicht passen, das ist, was für eine Antwort geben kann, oder dann legen sie bloß. Gleich halt. Ohne zu bedenken, was Leges wirklich sind. Ich kann mal ein Mensch sehen, von denen, der können so sehr legen, der fängt das Salz sogar an zu glauben, der Dinge, was er verlegen hat. Und wenn Menschen bedrückt dass er nicht mehr kann, so reicht das spüren, dass er legen, dass er fängt das Salz an zu glauben. Dann ist er in Trouble. So heißt er, hier ab mit legen und redet die Wahrheit einer zum anderen. Willst du hören? Willst du alle Glieder einander sind? Wir sollen die Wahrheit reden, einer zum anderen. So eins genehm legen sei gleichzeitig. Wenn wir lesen dann von einem Lehrjahr, wo der ankommt, nur Offenbarung 21, Vers 8 nur, du redet von verschiedenen Dingen, was er nicht wollen, Rühm haben im Himmel. Du redet auch von der Lehrjahr. Vers 8 sagt, die Verzerrte über in die Angeleibende, sind auch nicht Leibende, in der Abschäselje, in Mörder, in Hyra, in Sobra, in Aufjäter deiner. Und dann sagt er, in alle Lehrjahr wurden ihren Platz im Viersei haben. Der mit Schwefelblut brennt, das ist das zweite Tod. So heißt es, so die Menschen, die legen tun, die wollen in der Hallen ankommen. Das wird der Chef sein hier. So das ist wichtig, dass wir die Wahrheit reden tun, nicht legen. Und dann wieder in der Epheser da redet er von nach meiner Dinge, redet er von, wenn wir uns anordnen, wenn wir dull bleiben tun. Wo wir uns auch versinnen mit in dull sein. Vers 20 sagt, wenn die jün euren, dann sorg so, dass die jün durch jünen euer nicht versinnen. Und vereinigt jün euer der Sonne ungejet. Wenn wir uns selbst muss diese Frau stellen, sagen wir nochmal bitte, wo wir uns angeeuert haben, jeden eins wem, und wir lassen die Sonne untergehen, euer wir das Trag gemerkt haben, vielleicht hüßen unsere Familie, vielleicht mit uns euer Partner, oder mit unserer Arbeiter, wo wir schaffen, da und eins wem haben uns vielleicht angeeuert, und der Euer, der bleibt da. Wir blieben da, und wir versinnen uns da an. Das sagt, sorgt dafür, dass ihr nicht durch euer Versinnen in uns euer der Sonne untergehen, das soll wir uns vereinigen. Woran? Willst du mit dir den Feind eine offene Tür haben wir uns schaffen? Wenn wir dort tun, sagt der Chef hier in der nächsten Vers, dann geben wir den Feind eine Gelegenheit, in uns Leben zu kommen. So, das ist wichtig, dass wir uns vereinigen tun, wenn wir uns angeeuert haben, einer mit den anderen. Guckt mal in Vers 7, wenn ich sage, gebt den bei seinem Feind keine Gelegenheit. Das ist in unserer Kontrolle, das haben wir tun, um den Feind nicht eine Gelegenheit zu geben. Oder das ist der nächste Vers hier, Vers 8, finde ich, sagt, wer mit Stehlen geprägt ist, soll damit abhören. Das sind Menschen, die sind mit Stehlen geprägt. Er sagt, damit abhören. In Arbeiten gehen und aufrichtig mit seinen Händen sein Brot verdienen. So viel, dass er wahrhaft den Leute geben, der nicht hat. So wir sollen aufrichtig ans Ankommen haben. Nicht mit dem Stehlen. Aufrichtig. Und dann sagt er sogar, wir sollen so viel schaffen, uns verdienen, dass wir so viel haben, Leute geben, die nicht haben. Wir haben so einen Raum uns auch immer alle wehen, wo wir, wenn wir wollen, wem was geben, uithelpen, was fehlen deed, dass wir das können geben. Und das ist, was wir sollen tun, sagt Paulus hier.
Das sind immer so eine Raum ans, was da fehlen, was da vielleicht, wenn es Gesundheit nicht schaffen kann oder was immer. So eine Uthalpen. Paulus sagt auch, dass das von heute, er gibt ein Beispiel, in Apostelgeschichte 20, Vers 35, sagt er, in alles, was ich deed, beweist ich euch, dass wir die schwere Arbeiten der Schwachen mithalten mussten. Und daran denken, dass der Herr Jesus sagt, jeden als soll ja aus nehmen. So Jesus sagt hier selbst, dass jeden als besser aus zu nehmen. Es sind ja drei Serien zu jeden aus zu nehmen. Ich glaube, wir würden nicht alle können sein, wenn wir noch mal wem uthalten, dann auf eins und weg, dann fallen wir uns vielleicht alle gesehen, und sie wollen das, was der Gott gekriegt hat. Das ist ein Serien zu jeden. Und dann, oder das ist der nächste Vers hier, Vers 29, sagt dort, red nicht, was den Nächsten schaden kann. Wofür haben wir vielleicht nicht in der Vergangenheit erkannt, unvorsichtig geredet und haben gleich das zweimal bedacht, was wir sagen, dann haben wir den Nächsten vielleicht allerhand gesagt, was den Nächsten schaden kann. Wo wir den vielleicht beleidigt haben oder irgendwas. Haben was gesagt, was du nicht gut gewusst hast. Und dann weit wir das, wenn du ich gesagt hast, dann ist es auch tot gewesen. Dann haben wir den auch beleidigt und haben den betrieben oder was immer. Dann ist es tot. So wie sollen wir vorsichtig sein, was wir reden tun. Reden nicht, was den Nächsten schaden kann. Redet bloß dort, wo euch die geholfen wollen, die könnt hören. So das sind mehrere Dinge, was hier abreden, wo ein Mensch leben, wenn er nicht zum Glauben gekommen ist. Das sind das dort, was da vielleicht, was da ihr so ein Leben gehabt haben, und nun sich bekehrt haben, sind von den alten Menschen losgekommen und haben ein anderes Leben angefangen. Ich will ins Zeit zahlen, ich will hier schließen, ich will nicht wiedergehen über die andere Versen, was ich hier noch habe. Ich sehe, ich will durch das ganze Kapitel gehen, aber das sind auch gewisse Dinge, auch was da wiesen da über ich will bloß uns abmuntern, dass wir, wenn der eins wer ist, was der Tauhörchen dat, wo immer du die findest, wenn du dich nach das Leben befindest, so leben, als wir hier haben, da würde ich jedem ein Tauloten loszulassen von den alten Mensch und dann Jesus Christus annehmen und ihr Leben loten verändern. Da wir nach dem Schluss beten. Gott, himmlischer Vater, wir kommen fertig im Schluss von dieser Andachten. Wir danken dir, Gott, für uns wiesen, was dein Verlangen ist von uns, dass du was haben, dass wir sollen von uns alle Leben uns losmerken und dann ein neues Leben anfangen, was dir gefährlich ist. Und auch, wo wir können ein Leben haben, wo wir den Nächsten können zum Nutzen leben, in ein Serien sind für den Nächsten. Und auch dass wir können gerat werden, dass wir können uns vergleichen mit den Sehen Jesus Christus. Und daher von so vielen Beispielen, die hier in das Wort, wo wir zu leben haben. Und auch Apostel Paulus, wo er so viel von reden, der hier, ein von denen deiner, wo wir zu leben haben. Und auch wo wir in der Vergangenheit gelebt haben, wo wir dort vergleichen, dann, was das für eine Veränderung gemerkt haben in uns Leben. Und auch diese Mana, wo wir von lesen, von Zacchaeus und seine Familie, oder das Gefängnis war da, wo die in ihrer ganzen Familie diese Erfahrung hat gemerkt haben und was sie für eine Freude gehabt haben im Leben, dass sie haben die Entscheidung gemerkt. Und ich bitte, dass die von der und da auch noch Menschen bringen, wo sie sich zu sein kriegen wollen und dass die wollen ein Verlangen haben, wenn die noch nicht die Veränderung gemerkt haben, dass die wollen diese Warnung annehmen, die Dinge, was wir von hier und dann utien wird, dass die wollen auch ihr Leben am ändern und dann ihr Leben ganz die Hand geben und für die leben. Und ich danke dir, Herr, dass wir die Gelegenheit nach jedem Tag haben, solange wir hier in ihrem Leben, dann haben wir die Gelegenheit. Und wir wissen, dass du was auch in uns Haus hineinkommen, wenn wir noch nicht die Entscheidung gemerkt haben, dass wir wollen von dir hören und dass du uns Haus kann wissen, was wir eigentlich getan haben und wo wir uns leben sollen, am ändern. Und ich bitte, dass du das wirst. Ich danke jedem einen, der die Entscheidung nicht gemerkt hat, aber ich danke dir für all die, die Entscheidung all gemerkt haben. Ich bitte, dass du wirst wieder ans Leiden und führen in uns Leben, solange wir hier ihr Leben tun. In dem Namen beten wir das mit Danksagung. Amen.